Hi Leute, Sonnen hat einen neuen Speicher für die Photovoltaikanlage rausgebracht. Super leistungsstark mit Notstromintegration und man kann auch die dynamischen Strompreise von Sonnen jetzt mit einbinden. Das wird super interessant. Ich zeige euch das ganze System, stellt euch das vor. Kommt mal mit, viel Spaß. Roland, grüß dich. Es freut mich, dich hier kennenzulernen. Nils, grüß dich. Du bist Experte für die neue Sonnenbatterie 10 Performance Plus, richtig? Genau, also ich bin bei Sonnen tätig im Produktmanagement, speziell zuständig für die Hardware und da für die Sonnenbatterie 10, Sonnenbatterie 10 Performance und jetzt natürlich auch für die Plus. Also ich bin eigentlich sehr stolz auf dieses neue Baby hier. Ja, lass uns da gerne direkt einsteigen, weil ganz viele, die meine Videos gesehen haben, die haben auch ganz viele ausführliche Videos über die Performance gesehen, den Vorgänger. Ja. Wo hebt das Gerät sich jetzt ab? Was ist neu? Welche Leistung? Was sind die Neuheiten? Genau, also die Performance Plus ist einfach so die logische Weiterentwicklung der Performance. Also wir haben versucht, also natürlich Rückmeldungen von unseren Installateuren, von Kunden und so weiter mit reinzunehmen. Und wir haben eigentlich zwei hauptsächliche Änderungen. Das eine ist, dass wir mit der Leistung nach oben gegangen sind. Also wir haben jetzt quasi ab 22 Kilowattstunden bereits 12 kW Lade- und Entladeleistung statt den bisherigen 9,9. Ja. Und wir haben quasi auch die Backup-Funktion, also die Umschaltung des Hausanschlusses mit integriert unter dieser Box, wo wir dann nachher noch mal kurz runterschauen können. Ja, was ich sofort interessant finde, weil ich hatte ja die Sonnenprotect 8000, das war ja noch ein separater Kasten neben der Batterie. Ja. Ist es da auch von der Leistung, hat sich da was geändert? Also ich hatte gesagt, also im netzparallelen Betrieb haben wir die Leistung erhöht auf 12 kW. Im Backup-Bereich bleibt die Leistung gleich. Also wir haben weiterhin die 8000 Volt Ampere, die wir zur Verfügung stellen können, mit entsprechend Überlastfähigkeit. Also das ist auch, glaube ich, ein wichtiger Punkt, den wir gelernt haben und den man da kennt, dass man einfach auch sehen muss, es gibt im Backup-Betrieb die Nominalleistung und es gibt eine Spitzenleistung, die man bringen kann. Und natürlich viele Kunden verstehen halt die Nominalleistung und schließen Verbraucher an. Das heißt, man darf da nicht zu hohe Erwartungen auch wecken. Deswegen bleiben wir da bewusst bei den 8 kVA und gehen da nicht höher. Ja, wie ist das mit den 3 Phasen? Also man muss ich auch ein bisschen aufpassen dann, oder? Genau, also 3 Phasen ist ja erstmal ein Vorteil, also dass wir eine dreiphasige Lösung haben. Also das unterscheidet uns ja auch von anderen Herstellern oder anderen Batterien auch, Systemen, die wir haben. Wir haben einfach mit 3 Phasen die Möglichkeit, das ganze Haus weiter zu versorgen. Das heißt, wir haben hier, schalten den Hausanschluss um und versorgen die 3 Phasen weiter. Wichtig an der Stelle ist aber natürlich, dass man natürlich nicht auf jeder Phase gleich viel Leistung hat, gleich viel Verbraucher. Und deswegen ist unser Gerät in der Lage, auch unsymmetrisch im Backup-Betrieb die Verbraucher zu versorgen. Es könnte zum Beispiel sein, dass auf einer Phase bis zu maximal 5 kVA Verbraucher angeschlossen sind oder die Leistung gezogen haben und auf den anderen beiden Phasen 0. Also diesen unsymmetrischen Betrieb kann unser Gerät auch abdecken. Okay, das ist super. Genau, aber du hattest das auch schon getestet, oder nicht? Ja, ich habe es getestet, genau. Und das war oder ist eine Frage, die ich gerne stellen möchte, denn es war mit der Sonnenprotect 8000 einmal oder eine Zeit lang. Ja. Das Problem bei einer Überlast hat sich abgeschaltet und ich habe es nicht wieder gestartet bekommen ohne Netzanschluss. Ist das Problem behoben? Genau, also das Problem haben wir erkannt. Also das war quasi ein Thema, dass bei bestimmten Situationen im Backup-Betrieb wir in einen anderen Fehlermodus gegangen sind und dann wirklich komplett abgeschaltet haben und nicht in diesen klassischen Überlastfall gegangen sind. Das haben wir jetzt quasi durch ein Software-Update dann im März behoben und damit ist es jetzt quasi möglich, dass wir immer die Batterie dann wieder starten. Es gibt hier an der Seite so einen kleinen Knopf. Okay, das haben wir jetzt hier verbaut. Genau, der ist jetzt quasi hier so drin und damit kann man dann auch, wenn man einen Verbraucher abgestellt hat, entsprechend wieder starten. Ja, super. Also du hast gerade schon gesagt, ich habe es getestet, ich habe auch vieles getestet und vor allen Dingen tagelang auch. Also ich habe ja wirklich mal 8,5 Tage war das längste, komplett mit eurer Lösung vom Netz getrennt gelebt, gewaschen, das Auto geladen. Ja. Das hat alles geklappt. Ja. Genau, die Fragen kriegen wir natürlich auch immer wieder von Kunden, wie lange geht denn das sowas und kann man das machen. Auch hier auf der Messe hatte ich die Frage jetzt schon ein paar Mal. Und es ist ganz klar, dass wir dieses System nicht für Dauerbetrieb entwickelt haben. Also dafür ist es nicht gedacht, aber so mehrere Tage, wie du es getestet haben, dafür ist es gemacht. Ja, ganz klar. Und wie ist das, wenn die Batterie nachts zum Beispiel leer wird, komplett? Ja. Am nächsten Tag scheint die Sonne wieder. Geht das System automatisch an? Ich weiß ja, ihr habt da Einstellungsmöglichkeiten. Ist das geblieben? Genau, das ist prinzipiell so geblieben. Wir müssen, glaube ich, noch ein bisschen erklären, wie das insgesamt funktioniert. Ja. Also vielleicht nicht jedem so direkt bewusst. Also wir haben diese Funktion AC Insel, die müssen wir, glaube ich, mal kurz noch mal
erklären. Und da ist es quasi so, der Photovoltaikwechselrichter oder die Photovoltaikanlage kann weiter betrieben werden bei Netzausfall. Das heißt, die Sonnenbatterie baut ein Inselnetz auf und auf dieses speist dann der PV-Wechselrichter ein, versorgt die Verbraucher und lädt die Batterie nach. Aber natürlich nur, wenn Sonne scheint. Und du sprichst genau den Punkt an, der passieren kann, wenn ich jetzt natürlich abends Verbrauch habe und die Batterie wird entladen und über Nacht vielleicht komplett leer. Dann kommen wir in eine Situation, dass wir nicht mehr direkt aktiv sind als Batterie. Also wenn noch Energie drin ist in der Batterie, passiert morgens gar nichts, wird einfach wieder, sobald die Sonne scheint, geladen. Aber wenn wir halt komplett leer sind, dann ist es so, man kann dann 3 Startzeitpunkte programmieren, zu denen dann die Sonnenbatterie aufstartet und schaut, kommt genügend Energie von der Photovoltaikanlage, um die Batterie wieder nachzuladen. Und diese 3 Zeiten, die kann ich programmieren. Das nennen wir kontrollierte Schwarzstartfähigkeit. Das heißt, ich muss als Kunde, als Kundin ein bisschen im Blick haben, wann sind denn Zeiten, wo meine Photovoltaikanlage dann in der Regel auch wieder Leistung hat. Genau, richtig. Also wir haben da vorprogrammierte Zeiten, die sind bei 7 Uhr, 9 Uhr, 11 Uhr. Passt unserer Meinung nach relativ gut, aber kann man auch anpassen, wenn man das. Ich habe eine Südwestausrichtung, recht steiles Dach und bei mir war es so, dass meistens erst so 10, 11 Uhr die Leistung hoch. Dann macht es Sinn, definitiv die Zeiten anzupassen. Definitiv, ganz klar. Oder noch besser zu schauen, dass die Batterie halt nachts nicht ganz entladen wird. Also man sollte natürlich schon so einen Backup-Fall schauen, dass man nicht die größten Verbraucher, vielleicht nicht die Sauna benutzen, nicht den Whirlpool benutzen. Natürlich. Und dann ist die Batterie morgens auch nicht leer und dann komme ich gar nicht in diesen Fall. Okay. Du hast schon gesagt, 22 Kilowattstunden haben wir jetzt hier auch. Auf wie viel kann ich das erweitern, wenn ich das sage, ich möchte noch mehr? Ja, genau. Also hier sehen wir quasi die Version 22 Kilowattstunden, wie du siehst, funktioniert auch mit 11 Kilowattstunden. Also quasi, da habe ich nur 2 statt diesen 4 Batteriemodulen. Das ist die eine Möglichkeit. Oder ich gehe höher und dann ist noch mal ein zusätzlicher Schrank neben dran, den wir hier auch sehen. Und dann wäre die Möglichkeit, auf 33, 44 oder 55 Kilowattstunden zu gehen. Also wir haben da schon sehr viele Möglichkeiten. Und auch noch die Möglichkeit, mehrere Systeme in der Kaskade zusammenzuschalten. Also dann schon, ich sag mal, nicht mehr der normale Eigenheimbesitzer. So, absolut, absolut. Und dafür haben wir jetzt mit unserem SonnenPro FlexStack auch eine separate Lösung. Also deswegen war das für eine gewisse Zeit interessant, aber jetzt ist natürlich so unsere Standardanwendung für diese großen Anwendungen im Gewerbespeicher, unser SonnenPro FlexStack. Was ich ganz interessant finde, ist super wichtiges Thema Einbindung, Elektromobilität, Wärmegewinnung mit einer Wärmepumpe. Ist das nach wie vor möglich? Ich habe gesehen, ihr habt einen neuen Charger auch. Kannst du dazu kurz was sagen? Genau, also zum einen, wenn du Charger ansprichst, ist natürlich auch die Leistung wieder interessant. Wenn wir jetzt eben hochgehen auf 12 kW, sind wir natürlich ganz gut im Bereich von einem normalen Wallbox mit 11 kW, die standardmäßig verbaut wird. Und dann haben wir die Möglichkeit, die sofort komplett zu versorgen, plus den sonstigen Verbrauch vielleicht noch im Haus. Das war mit dem Grund, natürlich die Leistung jetzt auf 12 kW anzuheben und auch die Einbindung mit unserem Charger natürlich. Als Kombination definitiv. Und bei Wärmepumpen ist es so, wir haben jetzt eingebunden bereits Nibe-Wärmepumpen über Modbus-Protokoll, wo wir quasi mehrere Systeme schon am Laufen haben mit Pilotversuchen und so weiter, die da sind, sodass dann quasi jetzt bei weiteren Kunden dazukommen können. Und wir arbeiten noch an der Lösung der Integration mit der Fissmann-Wärmepumpe über EE-Bus-Standard. Okay, also mit Fissmann und Nibe ganz eng. Genau, richtig. Und wir werden gleich schauen, wo geht es weiter. Hersteller. Aber Thema Vernetzung ist natürlich ein ganz großes, definitiv. Ja, total interessant und spannend. Vielen Dank für die Einblicke. Haben wir gar nicht durch die Box geschaut. Ja, können wir gerne noch machen, klar. Lass uns gerne mal drunter schauen, also ich möchte das ja schon gerne mal zeigen, was hier drunter ist. Magst du kurz erklären für die Technikbegeisterten auch? Genau, also es ist schon sehr technisch natürlich an der Stelle, aber das sind quasi unsere beiden Schütze, mit denen wir quasi zum einen hier das Haus wegschalten, das Netz wegschalten vom Haus, um dann ein eigenes Netz aufzubauen und quasi hier die Verbraucher auf die Batterie schalten. Aber das ist im Prinzip sind die ähnlichen Schütze wie auch in der SonnenProtect 8000 in der externen Box bisher, aber jetzt eben integriert in dieser Lösung. Eine wichtige Frage habe ich dazu noch. Wie schnell geht das System? Wie schnell schaltet es um? Genau, also wir haben so eine Umschaltzeit von ca. 10 Sekunden. Das heißt, Netz fällt aus, dann wird umgeschalten und das System fährt wieder hoch. Also es ist keine unterbrechungsfreie Stromversorgung, ist auch wichtig an der Stelle zu sagen. Dafür gibt es andere Produkte, die dann wirklich dafür sorgen, dass ein Server weiterlaufen kann. Muss man auch ganz klar sagen, wer braucht das, wenn es unterbrechungsfrei ist, dann muss man vielleicht gucken, welche Lösung gibt es da. Aber ganz selten, dass man das eigentlich braucht. Ne? Genau. Also ich persönlich, und keine Server oder so. Wie gesagt, da gibt es dann spezielle auch Produkte dafür.
Ja, okay. Ich werde jetzt gleich noch mit deinem Kollegen Felix über euren neuen dynamischen Stromtarif sprechen. Sehr spannendes Thema. Ja, da freue ich mich drauf, da mit ihm drüber zu sprechen, wie ihr das einbindet mit dem EV-Charging. Genau. Und die Kombination finde ich auch super spannend. Das ist wirklich Batterie, Stromtarif und so weiter in der Kombination. Ja. Vielen Dank für deine Zeit. Hat mich gefreut. Dankeschön. Felix, grüß dich. Schön, dich kennenzulernen. Wir haben ja jetzt gerade schon mit deinem Kollegen über die Sonnenbatterie Performance Plus gesprochen. Und jetzt möchte ich mit dir darüber sprechen, was ihr noch an Neuem habt an Stromtarif. Herzlich willkommen auf dem Stand nochmal. Schön, dass du wieder da bist. Ja, danke. Also an sich, wir sprechen heute gerne über den dynamischen Stromtarif von uns. Energy Dynamic. Der kommt im Laufe dieses Jahres. Das Coole daran ist in erster Linie natürlich für unsere Kundinnen und Kunden, sie können von stündlich variablen Strompreisen profitieren. Ja. Das ist dynamische Tarife relativ normal. Wir bringen dann noch mal ein bisschen extra Gewürz mit rein, so wie man es von Sonnen vielleicht auch bis zu einem gewissen Grad gewöhnt ist. Ja. Wir haben einige coole Sachen im Gepäck, die will ich dir auch gerne heute vorstellen. Gerne. Ich würde sagen, da sprechen wir einfach drüber, oder? Ja, wir haben ja jetzt gerade schon darüber gesprochen, dass die Strompreise an der Börse schwanken und das ist natürlich für alle toll, wenn es niedrig ist. Ja. Aber der Preis kann ja auch mal hoch sein und auch mal dauerhaft vielleicht ein bisschen höher. Wie ist es da für die Kunden an? Absolut. Also in erster Linie, wir geben den Börsenpreis ohne Aufschläge weiter. Das heißt, auch in Zeiten, wo die Preise höher sind, werden auch das unsere Kunden ein bisschen gerade spüren. Aber ganz wichtig, hier empfehle ich unsere Preisoptimierung mit der Sonnenbatterie, weil die Batterie hier wie eine Art Schutzschild agieren kann. Das heißt, sie kann dafür sorgen, dass unsere Kundinnen und Kunden vor hohen Preisen geschützt sind und niedrige Preise geladen werden. Jetzt ist ein Riesenthema. Ich habe da auch schon viele Videos drüber gemacht und ich weiß, dass es noch nicht bei allen selbstverständlich ist, den Speicher. Kann ich den bei euch dann auch mit den dynamischen Tarifen, also wir haben hier vorhin mal ein paar Graphen gesehen, auch wenn der Strompreis richtig schön niedrig ist und sich das finanziell lohnen würde, kann ich den aus dem Netz beladen? Ich glaube, das ist das richtig Coole an unserem dynamischen Tarif, an Energy Dynamic. Wir nutzen also in meinen Augen den fast potentesten steuerbaren Verbraucher, nämlich die Batterie. Sie ist immer verfügbar, sie ist immer zu Hause, um die Preise unserer Kunden zu optimieren. Mit unserer Preisoptimierung gehen wir davon aus, dass wir so rund um die 30% an Stromkosten für unsere Kunden einsparen können, im Gegensatz zu einem nicht aktiv gemanagten dynamischen Tarif. Warum ist die Sonnenbatterie oder warum ist die Batterie an sich so cool? Vor allen Dingen in Zeiten, wo die Sonne mal nicht scheint oder auch im Winter, ist die Batterie mit freier Kapazität ausgestattet. Und wir von Sonnen arbeiten ja seit jeher daran, diese Leerläufe vielleicht, kann man sie auch nennen, eben aktiv zu nutzen, Mehrwerte zu generieren für unsere Kundinnen und Kunden, aber auch über die Haushalte unserer Kundinnen und Kunden hinweg für das gesamte Energienetz. Ein weiterer positiver Aspekt für unsere Kunden ist, sie haben volle Transparenz über die Sonnen-App. Das heißt, sie können jederzeit nachvollziehen, okay, wie sind denn meine aktuellen Preise? Auch am Vortag wird bereits klar, wie sehen die Preisscheiben für die nächsten 24 Stunden aus. Und wir von Sonnen können dann im Hintergrund für unsere Kundinnen und Kunden optimieren. Das heißt, die Kunden haben volle Transparenz und können auf die App schauen, hey, was sind denn gerade die coolen Preise? Aber gleichzeitig haben sie nicht den Druck, sich zu hetzen, die Waschmaschine anzuschalten, wenn der Preis gerade günstig ist. Oder das Auto einzustecken, weil es ja ein Wahnsinnshebel, so ein Elektroauto oder auch Wärmepumpen. Absolut. Aber genau das müssen sie eben bei uns nicht. Sie können sich bei uns letztendlich entspannt zurücklehnen und können sich auf unsere Optimierung verlassen, dass wir zu günstigen Zeiten aus dem Stromnetz in die Batterie speichern, dass der Kunde oder die Kundin es im weiteren Verlauf des Tages nutzen können, wenn die Strompreise hoch sind. Also ihr habt da Wetterprognosen mit drin, ihr habt die Strompreise mit drin. Habt ihr da auch Informationen aus dem Netz mit drin? Also absolut. Wir von Sonnen, wir haben sehr viel Erfahrung. Ich finde den einen Punkt, den du gerade angesprochen hast, extrem spannend. Prognosen. Es bringt letzten Endes auch nicht so viel zu sagen, wir laden jetzt die Batterie voll am Morgen, bloß dass dann die teuer gekaufte PV-Anlage am Nachmittag ins Netz einspeisen darf. Also wir haben die Prognosen für unsere Haushalte, wir haben Wetterprognosen, wir haben Verbrauchsprognosen und das fließt in unsere Optimierung mit rein, dass wir die Restkapazität des Speichers nutzen können, um eben günstige Preise zu beziehen. Ansonsten, und das ist auch ein sehr spannendes Thema, dir sagt bestimmt der 14a was, oder? Genau, das ist ja auch 14a, ganz frisch quasi noch. Erzähl mal gerne, weil das ist für die Zuschauer super interessant. Voll, also mit dem Paragraph 14a in erster Linie, vielleicht für alle, die sich jetzt noch nicht so sehr mit dem 14a auseinandergesetzt haben, gerade eben ist es schon so,
Der Paragraph 14a des Energiewirtschaftsgesetzes ermöglicht es den Netzbetreibern, auf lokale Netzengpässe zu reagieren. Ja. Wie kann er das machen? Er kann letzten Endes die verfügbare Leistung am Netzanschlusspunkt drosseln. So, das ist jetzt in erster Linie vielleicht auch mal ein bisschen mit Naserümpfen verbunden. Ja, das war bei vielen so, Moment mal, jetzt soll meine Leistung beim Laden des Elektroautos gedrosselt werden. Genau, genau. Und jetzt habe ich extra meine steuerbaren Verbraucher eingebaut, um eben auch viel von meinem eigenen Verbrauch zu nutzen oder auch eben aus dem Netz zu beziehen. Jetzt müssen mit dem 14a hat der Netzbetreiber eben die Möglichkeit, hier jetzt einzugreifen und zu drosseln. Dafür gibt es eine pauschale Entschädigung. Also für Kundinnen und Kunden und Haushalte, die eine Batterie haben, die eine Wallbox haben oder eine Wärmepumpe haben, kriegen eine pauschale Entschädigung am Ende des Jahres. Ja. Gleichzeitig müssen sie aber die Möglichkeit geben, dem Netzbetreiber eben auf lokale Netzengpässe zu reagieren und gegebenenfalls runterzudrosseln. Ja. Wir von Sonnen haben die Möglichkeit, hinter den Netzanschlusspunkt dagegen zu agieren. Wie macht ihr das dann? Also mit der Steuerung, oder? Genau, also sozusagen über unsere Sonnenbatterie. Also Kunden und Kunden mit Sonnenbatterie können sich letztendlich auch hier entspannt zurücklehnen, weil so wird diese pauschale Entschädigung, die ja jetzt schon geltend ist, zu einem richtigen Intelligenzbonus. Ja, weil selbst wenn der Netzbetreiber sagt, oh, ich habe jetzt hier einen Netzengpass und ich muss deine verfügbare Leistung drosseln, können wir im Hintergrund mit der Sonnenbatterie die notwendige Leistung dazu schießen, dass auch weiterhin für den Kunden oder für die Kundin zu Hause alle Verbraucher weiterhin laufen. Ja, haben wir ja vorhin schon gehört. Also die neue Sonnenbatterie 10 Performance, Ja, stimmt, ja, voll, ja. hat ja ordentlich Leistung und dementsprechend kann da der Haushalt locker mit bedient werden Exakt, in solchen Drosselungsmomenten. Ja. Genau, und ich glaube es geht genau darum, letzten Endes solche Lösungen zu entwickeln, dass an sich sinnvolle Initiativen auch von der Regulatorik für den Kunden nicht in Komfortverlust resultieren, sondern vor allem für Kunden, die eben auf intelligente Lösungen setzen, dass sie tatsächlich mit wenig Komfortverlust die Mehrwerte, die den Kunden zur Verfügung gestellt werden, auch nutzen können. Ja. Ja. Es gibt noch einen weiteren Aspekt beim 14a, der kommt auch erst im nächsten Jahr und das ist vielleicht eher der Punkt, den du vorher auch ansprechen wolltest. Wir sprechen von Optimierung, wir sprechen von Signalen, wir sprechen davon zum Beispiel, ein Signal für eine Optimierung sind Preise, die Strompreise. Preis ist niedrig, macht viel Sinn, aus dem Netz zu beziehen. Und in weiterer Folge kommt mit dem nächsten Jahr variable Netzentgelt. Ja, das ist spannendes Thema, ja. Genau, also das ist ziemlich ähnlich wie eigentlich ein variabler Strompreis, ja, der auf der Börse sozusagen zeitlich variabel ist. Ähnlich würde es sich mit den Netzentgelten durchziehen. Die Netzbetreiber haben die Möglichkeit, für Zeiten, wo das Netz überlastet ist, höhere Netzentgelte zu verlangen. Ja. Und in Zeiten, wo das Netz weniger belastet ist, niedrigere Netzentgelte zu verlangen. Das heißt, ich werde belohnt, wenn ich zu dem Zeitpunkt, wo das Netz entlastet ist oder entlastet werden müsste, wenn ich da gar keinen Netzbezug habe, da werde ich entlohnt sozusagen. Genau, zum Beispiel. Ja. Also letztendlich ist es nur ein weiteres Indiz oder ein weiteres Signal für unsere Optimierung, auch zu sagen, jetzt ist der Strompreis gerade eben niedrig, jetzt sind die Netzentgelte wahrscheinlich auch gerade eben niedrig, jetzt ist die Zeit, die Sonnenbatterie voll zu laden, soweit wie es halt geht, wie gesagt im Zusammenhang auch mit der Prognose, die wir für den Eigenverbrauch haben, um dem Kunden den niedrigstmöglichen Preis für seinen Netzbezug oder für seinen Restnetzbezug zu ermöglichen. Was ich noch super interessant finde aus Kundensicht, aus Zuschauersicht, was ist mit der Einspeisevergütung? Behalte ich die oder gebe ich die an euch ab? Die Einspeisevergütung behalten unsere Kundinnen und Kunden. Ja. Spannend ist es bei uns im Zusammenhang mit dem dynamischen Tarif. Bieten wir ähnlich wie bei der Sonnenflat direkt, die du ja kennst, weiterhin auch 10 Cent pro Kilowattstunde an. Ja, das sind ungefähr 20% über der aktuellen EEG-Vergütung, also für neue Anlagen sehr interessant. Attraktiv, ja. Genau. Wie erreichen wir das oder wie ermöglichen wir das? Wir speisen intelligent ein. Also sozusagen wir übernehmen praktisch die Einspeisung für unsere Kunden und zahlen diese dann auch an unsere Kunden aus. Ja, also wir treten praktisch in die Stelle der EEG-Vergütung hier und haben sozusagen unsere Sonnenvergütung, die wir aufgrund von intelligentem Einspeisemanagement eben gerade eben bei so rund um die 10 Cent einpegeln. Ist denn da was geplant, dass auch die Einspeisevergütung wirklich so dynamisch wird wie das Beziehen von der Strombörse? Also ich sag mal, dass der Kunde dann aktiv oder durch eure Steuerung vielleicht auch tagsüber dann mal einspeist im Moment, wo man erstmal denkt, hä, warum das jetzt? Wo aber dann eine höhere Einspeisevergütung mit erzielt wird? Vermutlich eher nicht. Also sozusagen eine dynamische Einspeisevergütung von unserer Seite ist aktuell noch nicht konzeptioniert. Aber es bringt mich auf ein anderes Thema, was im Zusammenhang mit unserem virtuellen Kraftwerk zustande kommt. Ja? Weil wir von Sonnen es ist wichtig für uns,
möglichst viele Signale auch zu verarbeiten. Ja? Und wir sind in Deutschland einzigartig damit, dass wir über unser virtuelles Kraftwerk, wo wir einzelne Batterien zu einem großen Netzwerk zusammen verknüpfen und damit dann Aufgaben, die bisher fossilen Kraftwerken vorgelegt wurden, dass wir die übernehmen können und sozusagen das Übertragungsnetz dadurch stabilisieren. Ja. Ja. In diesem Zusammenhang kann es durchaus dazu kommen, dass wir in der Optimierung feststellen, okay, gerade eben ist für den Kunden mehr Wert zu generieren, wenn wir die Netze stabilisieren. Okay. Nicht nur für unsere Kundinnen und Kunden, sondern allgemein für die Energiewende. Ja. Und dann kann es dazu kommen, dass vielleicht ein bisschen weniger intuitive Befehle von uns rausgehen. Aber auch hier wird volle Transparenz über die Sonnen-App gewährleistet. Also ich sehe das dann als Kunde auch wirklich, okay, das passiert hier gerade. Genau, also unsere Kundinnen und Kunden würden sehen, wenn unsere Preisoptimierung aktiv ist, aber auch wenn unser Sonnen-VPP gerade eben aktiv ist. Ja. Und sehen dann in weiterer Folge natürlich auch über ihre Rechnungen, was der Mehrwert ist, der generiert wurde. Okay. Du hast gerade gesagt, das VPP, und ich habe mich ein bisschen schlau gemacht vorher nochmal, ihr seid wirklich die Einzigen, die ein aktives VPP, also Virtual Power Plant, betreiben. Ne? Absolut. Also es gibt viele, die sagen, wir wollen das machen und es wird kommen, aber ihr seid die Einzigen, die es schon machen. Genau, absolut. Also wir sind in Deutschland die Einzigen, ja, deswegen ich sehe es persönlich, es ist auch die Aufgabe von Sonnen, diesen Schritt zu gehen, in meinen Augen. Ja. Also wir stehen für nachhaltige Lösungen und in unseren Augen sind nachhaltige Lösungen nur dann möglich, wenn sie vernetzt sind. Und zwar nicht nur innerhalb der Haushalte, da sind wir sehr, sehr gut. Und lustigerweise außerhalb der Haushalte sind wir auch sehr, sehr gut. Ja. Das heißt, nur in der Kombination von beidem können wir tatsächlich eine nachhaltige Energiewende schaffen. Und unsere Produkte müssen das unterstützen. Bei Energy Dynamics sieht man das. Wir haben die Optimierung über die Preise, Strombörse, wir haben die Optimierung über variable Netzentgelte, kommt im nächsten Jahr. Und wir haben in weiterer Folge die Optimierung im Zusammenhang mit Netzengpässen, dass wir genügend Leistung zur Verfügung stellen, wie du ja vorher auch mit Roland besprochen hattest, um unsere Kunden von etwaigen Drosselungen nicht betreffen zu lassen. Ja. Und zu guter Letzt, und das ist nochmal das Kardinalsargument für Sonnen eigentlich, wir haben das virtuelle Kraftwerk, diesen Befehl können nur wir verarbeiten, um unseren Kundinnen und Kunden Mehrwert zu generieren mit einer Gesamtlösung. Aus Kundensicht finde ich eine Frage noch ganz wichtig, und zwar angenommen, ich habe jetzt die Sonnenbatterie von euch und möchte vielleicht einen anderen dynamischen Tarif einbinden. Geht das? Im Grunde genommen ja. Was wegfällt, ist die Preisoptimierung. Ja, sozusagen die Services, wo eigentlich die Musik anfängt zu spielen, zumindest in meinen Augen, sind mit anderen dynamischen Tarifen noch nicht möglich. Dafür bräuchte man eine Gesamtlösung von Sonnen. Nicht nur Preisoptimierung, sondern in weiterer Folge auch Netzstabilisierung. Und hier benötigen wir letzten Endes die Voraussetzungen, die unsere Hardware erfüllt, Sicherheitsstandards etc. Du kennst dich aus. Ja, einfach die Regularien auch sehr hoch. Das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum ihr die einzigen momentan seid, die das VPP wirklich auch betreiben. Ja. Genau, und deswegen sind wir mit Energy Dynamic letzten Endes auch Vorreiter genau in diesem Segment. Nicht nur in der Preisoptimierung mit der Batterie, sondern auch in weiterer Folge in der Vernetzung über die Haushalte hinaus zusätzliche Mehrwerte zu generieren, nicht nur für unsere Kundinnen und Kunden, sondern eben auch für die Netze. Okay, super. Felix, vielen Dank für deine Zeit und die ehrlichen offenen Antworten. Hat Spaß gemacht. Danke und eine erfolgreiche Messe noch. Ebenso, vielen Dank. Ciao. Tschüss. Jetzt habe ich auch eine Frage an dich. Und zwar hat euer neuer Speicher ja 12 kW Leistung. Ja. Das ist ganz schön das Upgrade quasi. Was würdest du machen, wenn du persönlich auf einmal deutlich mehr Power hättest? Was würdest du mit deiner Energie machen? Marathon laufen. Bisher schaffe ich immer noch Halbmarathon. Ich würde gerne mal öfters Marathon laufen. Mit mehr Energie. Ja, super. Was mich noch interessieren würde, wir haben viel über dynamische Tarife gesprochen, ein Auf, ein Ab. Bist du eher Team Sicherheit oder bist du, ich liebe das Auf und Ab? Sehr gute Frage, Nils. Gefällt mir sehr, sehr gut. Sagen wir es mal so, ich liebe es, wenn die Musik spielt, und die Musik spielt bei mir mit Optimierung. Also ich bin ein großer Fan von Energy Dynamic. Ich verstehe auch, dass einige Kunden den Fixstromtarif vorziehen, aber für mich persönlich fängt die Musik an zu spielen in der Optimierung, wenn man dynamische Preise ausnutzt, wenn man verschiedene Signale vom Strom mal verwerten kann. Das macht mir Spaß, das auch zu konzeptionieren. Deswegen bin ich definitiv Team Energy Dynamic und dynamische Stromtarif. Okay, du hast von Musik gesprochen, Musik lebt ja auch von Hoch und Tief, ne? Absolut, ja. Und am Ende, das Orchester kommt langsam zusammen, also dementsprechend lass uns eine Symphonie draus machen. Ja, super. Klasse.